Steven Skipski wechselt zu seinem Lieblingsklub Schalke 04 Foto, Citypreis GbR Schalke hat nach Uth, Hoffenheim, Sané Hannover, und Seeda, Mainz, den vierten neuen Unterdach und Fach gebracht. Von Union Berlin wechselt Steven Skipski, 25, zum Podklub. Der gebürtige Köpenicker kann den Zweigligisten nach Bildinformationen für die festgeschriebene Ablöse von knapp 3,5 Mio Euro verlassen und unterschrieb bis 2021 in Gelsenkirchen. Steven Skipski schaute das Erstrundenspiel der Schalker im DFB-Pokal in Berlin gegen den BFC Dynamo-Foto, Matthias Koch ausgerechnet Skipski. Der gilt als verrücktester Schalke-Fan im Profikosmos, ist von klein auf begeisterter Anhänger, mein Kinderzimmer ist blau und weiß, mit einem riesigen Schalker-Emblem an der Wand. Der Ur-Unioner, spielte seit 2000 bei den Eisernen, war regelmäßiger Stadion-Gast in der Feltins-Arena. Ab Sommer darf er selbst regelmäßig auf Einsätze im Revier hoffen. Skipski ist variabel einsetzbar, kann sowohl auf den Außen- als auch im Zentrum Positionen besetzen. In der vergangenen Saison traf er in 29 Zweitligaspielen 14-mal selbst und bereitete weitere 5 Treffer vor. Thailand will turn Thailand auf Google Plus per WhatsApp verschicken per Mail versenden. 2 3 3 3 6 5 4 6 4 8 8 8 8